herzlich willkommen zu einer neuen Folge hier auf Johns MOBA. Heute gibt es wieder ein Update zu Fredhauen. Es hat sich wieder einiges getan. Es sind neue Details dazu gekommen. Es gibt aber auch ein großes technisches Update, was ich euch heute einmal vorstellen möchte. Und da muss ich euch vorher, bevor wir loslegen, noch eine kleine Geschichte zu erzählen. Denn ich bin auf die Artikelbeschreibung von Märklin reingefallen. So kann man das nämlich sagen. Und zwar habe ich gekauft Decoder M84 und Decoder M83 habe ich mir natürlich auch angeschaut. Das sind hier quasi die günstigen M83, werden beschrieben als Empfänger zum Schalten von weichen Signalen und Entkupplungsgleisen. So. Und dann bla bla bla, unterstützt MFX und so weiter. Und dann gibt es den M84, Empfänger zum Ein- und Ausschalten von Dauerstrom für Beleuchtung, Motoren, Hobbylichtsignale und so weiter und so fort. So. Wenn man da jetzt nicht genauer reinguckt, sagt man, okay, wenn man Beleuchtung schalten möchte und wenn ihr ein scharfes Auge habt, habt ihr vielleicht schon gesehen, wir haben jetzt hier zum Beispiel so eine Flutlichtanlage auch, braucht man also den M84, den teuren. UVP irgendwo bei, glaube ich, 80 € oder so. Und der hier bei 45, der günstige. Das ist aber nicht so. Ganz klares Nein. Das ist einfach nur eine Werbeaussage. Ihr könnt genauso mit dem M83 Dauerströme schalten. Und ihr könnt auch beim M83 eine Einspeisung von externem Strom vornehmen, sodass ihr nicht euren Digital-Bahnstrom verwendet, um irgendwas zu schalten. Das lässt sich über die sogenannte CV-Programmierung beim M83 alles für jeden Ausgang, der hat ja 8 Ausgänge, für jeden der 8 Ausgänge ganz individuell programmieren. Wo ist jetzt der Vorteil vom M84? Der M84 hat nochmal zusätzlich Schalteingänge. Das heißt, ihr könnt hier Funktionen, die anderen Ausgänge unten, schalten, ohne eine digitale Zentrale, zum Beispiel über ein Kontaktgleis. Das heißt also, ein Zug fährt über ein Kontaktgleis und löst damit zum Beispiel eine Funktion aus, ein Signal, ähnliches. Das lässt sich nur mit dem M84 realisieren, weil da eben Eingänge sind, um am Ende auch was zu schalten. Das wäre natürlich gut, wenn das bei Märklin mal irgendwo stehen würde. Die würden dann allerdings wahrscheinlich deutlich weniger M84 verkaufen als M83. Und ja, bevor ich mich jetzt zu sehr aufrege, ich werde mit Sicherheit auch für den M84 tolle Anwendungsfälle finden und der ist quasi auch, muss man sagen, out of the box, so wie er ist, sofort geeignet, eben hier Licht zu schalten. Beim M83 muss man ein ganz bisschen CV-Programmierung vornehmen. Wenn euch das interessiert, wie man das macht, mache ich euch auch nochmal ein eigenes Video dazu. Schreibt das einfach mal unten in die Kommentare rein, wenn ihr ein Video haben wollt. Wie programmiere ich den M83 so, dass er eben Lichtfunktionen interessant schaltet, dass er zum Beispiel eben auch ein Flackern von einer Leuchtstoffröhre macht oder solche Dinge. Dann schreibt das einfach in die Kommentare mal rein. Ja. Also, ich habe jetzt quasi M84 und M83, brauche ich alles gar nicht. Ich bräuchte theoretisch bisher eben nur den M83, denn ich habe ja die richtigen MFX-Signale hier, die eben auch eigenständig digital in der Lage sind, die Fahrabschnitte zu schalten. Und ich habe auch in den weichen, noch nicht in allen, aber in fast allen, die Decoder eingebaut. Also es gibt ja diese Einbaudecoder. Also insofern der M84 war jetzt für mich bisher noch nicht die sinnvollste Investition, weil ich ihn so noch nicht brauche. Cut zu dem Thema. Ich nehme euch jetzt mit und wir gucken uns mal an, was es an coolen neuen Teilen hier auf Fredhauen gibt. Ihr schnappt euch ein Heißgetränk, ich hole euch ab und wir legen los. Wir starten mal wieder hier hinten in der Ecke und ja, ich denke, man sieht jetzt schon die ersten Updates. Wenn ihr mal schaut, seht ihr da diese kleinen, etwas beleuchteten Fenster. Also ich werde uns mal ein bisschen das Licht ausmachen. Dann, glaube ich, kommen die Funktionen und neuen Dinge einfach besser rüber.
Also, was haben wir? Wir haben verschiedene Lichtfunktionen. Also fast jedes Haus, wie ihr hier seht jetzt auf der Anlage, ist inzwischen beleuchtet. Also auch da hinten zum Beispiel sind gewisse Fenster beleuchtet, wie ihr seht. Teilweise habe ich da auch eine Inneneinrichtung verbaut. Müssen wir uns auch nochmal im Detail angucken. Das heißt also hier zum Beispiel ist eine Kücheneinrichtung drin. Ich weiß gar nicht, kann man das jetzt sehen? Wahrscheinlich so ein ganz bisschen so langsam. Ihr seid jetzt sehr nah dran, also wenn es ein bisschen wackelt, tut mir das leid. Das geht leider nicht besser auf die Entfernung. Also da ist eine Kücheneinrichtung drin. Ich habe dann angefangen, hier kleine Figuren selber zu bemalen. Also hier haben wir jemanden, der eben mit dem Fernglas in Richtung Meer schaut. Und ihr werdet auch überall auf der Anlage jetzt so kleine Schilder hier finden, wie das zum Beispiel. Da steht drauf Stietilstranden. Das ist also quasi der Weg zum Strand. Gibt es in Dänemark auch immer diese Schilder. Und das ist ja der Weg zum Strand, wenn wir hier also vom Parkplatz über die Straße hier hochgehen, über die Düne, kommen wir da an den Strand. Und da oben steht dann eben der Mann mit dem Fernglas und schaut aufs Meer. Genau. Machen wir mal weiter. Was gibt es noch Neues? Also auch, und die Lichter sind alle durch den Decoder eben getrennt schaltbar digital. Können wir gleich noch mal ein bisschen rumschalten. Wir haben hier im Bahnhofsbereich jetzt eine Flutlichtbeleuchtung, wie ihr seht. Also hier habe ich im Abstand von etwa 45 Zentimetern, 1, 2, 3, das sind im echten Leben so um die 40 Meter wären das, die Lampen aufgestellt. Ich habe tatsächlich auch mal gegoogelt, ob es da irgendwie eine allgemein verbindliche Regel gibt, in welchem Abstand diese Lampen aufgestellt werden müssen. Und spannenderweise habe ich nur Dokumente gefunden, die mir beschrieben haben, nach welchen Kriterien, wie viel Lux und wo eben solche Lampen stehen müssen, um einen Arbeitsbereich richtig auszuleuchten und so. Also das Thema ist extrem detailliert. Da gibt es also nicht einfach die Regel, alle 20 Meter so ein Mast. Und entsprechend habe ich einfach nach meinen eigenen Regeln hier diese Dinge aufgestellt und gesagt, 3 Stück passt eigentlich am besten für meine Bahnhofslänge von knapp 1 Meter. Genau, ihr seht auch, wir haben die anderen Gebäude auch beleuchtet. Also wenn wir jetzt hier reinschauen, zum Beispiel der Kaufmann ist beleuchtet. Und ihr könnt auch die Inneneinrichtung erahnen, denke ich, bis hinten, wenn ihr ganz genau reinguckt, zu den Zigaretten hinter der Kasse. Aber das wird schwierig und ist auch über die Kamera fast nicht möglich. Aber jetzt seht ihr hier zum Beispiel eben auch so andere kleine Details, die Karte der Umgebung mit demjenigen, der sie betrachtet und die dazu passende Straßenlaterne eben hier auf der Ecke. Der Hafengrill ist noch leer. Da seht ihr, da ist noch keine Einrichtung drin und da seht ihr hier auch in dem Bereich scheint das noch ein bisschen durch. Also das Gebäude, da muss ich noch ran. An dem Gebäude hier war ich schon dran. Das ist zwar auch noch nicht komplett fertiggestellt, aber wir sind schon wieder ein Stückchen weiter. Das heißt also, wir haben hier einerseits das Firmenschild der Firma Schauns Reier. Da ist ja auch hier der kleine LKW von und, wenn wir ganz genau hingucken, auch hier, der ist gebrandet. Das heißt, da haben wir eine Innenbeleuchtung. Hier drin, wie ihr seht, in dem Gebäude, kann man auch von oben jetzt reinschauen. Dann seht ihr hier quasi die beleuchteten Fliesen auf dem Boden dort und ein paar Kabel. Und wir haben auf beiden Seiten jeweils unter dem Dachüberhang eine Leuchtstoffröhre. Und das ist auch wirklich so eine LED in Form einer Leuchtstoffröhre. Ist ziemlich cool, wenn man von unten guckt. Wird aber mit euch mit der Kamera leider nichts. Genau. Dann die Lichtfunktion hatte ich euch ja schon mal einzeln vorgestellt, aber der macht auch mit, ist auch getrennt schaltbar hier unser Leuchtturm, der so ein bisschen die Stimmung gibt da hinten. Und etwas gelblicher beleuchtet ist dann hier das kleine Ferienhaus neben dem Leuchtturm. Von da geht es dann hier weiter, kennt ihr auch schon aus dem Update, über den ausgestalteten Bereich, die Werft entlang.
Hier hängt noch ein Kabel raus tatsächlich. Da sollen später nämlich so Schweißarbeiten stattfinden. Zu dem beleuchteten Werftgebäude und alles, was da vorkommt, das schauen wir uns gleich mal aus der Nähe an. Wir sind ja hier eigentlich noch am Bahnsteig und da findet sich jetzt auch ein neues Fredhaun-Schild plus eben eine Karte und das ist, möchte ich mal anmerken, eine Karte tatsächlich der Bahnverbindungen in Dänemark von der DSB. Also kann man wahrscheinlich auch jetzt hier im Video, ich versuche euch immer zu zoomen, aber das ist schwierig, kaum erkennen. Und auch das Schild hat einen leichten 3D-Effekt. Ja, hoffe ich, dass man das jetzt sieht, dass es so nach links und rechts sich ein bisschen aufsplittet von oben, wie die Schilder das auch in Wirklichkeit tun. Genau, hier die Plakate sind auch nicht neu, aber neben den ganzen Figuren, die ihr jetzt hier seht, die ja hier überall stehen, haben wir hier zum Beispiel eben auch einen kleinen Fahrradständer und ihr seht jetzt auch schon, der Bahnhof selber ist beleuchtet. Im linken Teil könnt ihr auch schon sehen, da ist jetzt noch nichts drin. Da soll noch Inneneinrichtung folgen. Hier im rechten Teil, das hatte ich ja auch schon mal angekündigt, ist jetzt unsere kleine Polizeistation drin. Also da seht ihr auch den Polizisten hinterm Tresen. Es ist sehr blau, die Beleuchtung, die ist ein bisschen zu blau geraten fast. Und da, genau, die Dame, der die Handtasche geklaut wurde, die sich an den Kopf fasst. Ja, und ansonsten weiter habt ihr da 2 Besucherstühle, einen kleinen Tisch und eine Topfpflanze. Und auf der rechten Seite, das sieht man hier jetzt fast nicht, ist ein Schreibtisch mit ein paar Regalen. Ja, dann haben wir hier ein schönes Fahndungsplakat. Das ist drinnen auch nochmal repliziert. Eine Tafel mit Öffnungszeiten und ein Politi-Schild. Und ja, wenn man jetzt gut genug Augen hätte, könnte man die Öffnungszeiten lesen. Die sind auch auf Dänisch hier natürlich. Das Spannende dabei ist, das sind alles Bilder, die ich mir aus dem Internet besorgt habe und über PowerPoint bearbeitet habe und dann als Fotodruck ausgedruckt habe. Genau, so, dann haben wir hier auch nochmal so eine Dateiaufnahme, ein Schild zum Thema Parken. Und jetzt seht ihr hier auch so ein paar Leute, die eben vom Bus in Richtung Bahnhof hetzen. Genau. Ja, hier haben wir dann auch ein neues Fahrzeug. Das ist jetzt echte dänische Post. Von mir ein bisschen noch gesupert, das heißt mit Kennzeichen und eben auch farbigen Blinkern. Da ist der Mitarbeiter der Post. Dann haben wir hier unser eines Polizeiauto, passend eben zur Polizeistation. Und jetzt kommt ein weiteres sehr cooles Update, da habe ich mich sehr drüber gefreut. Und zwar dieses Gebäude hier, das ist von Danscale ein Kaufmannsladen. Und das ist ein super schönes Gebäude und ich habe es eben mit einer Inneneinrichtung hier versehen. Da seht ihr das. Ups, das ist von Faller quasi die Inneneinrichtung. Und wenn wir da jetzt ranzoomen, ja, so sieht das aus. Die habe ich ein bisschen bemalt. Ladeninneneinrichtung heißt sie und kostet irgendwie, glaube ich, 2 Euro. Ja, ansonsten auch das ist beleuchtet hier in verschiedenen Fenstern. Und ich habe hier Straßenschilder hinzugefügt, echte dänische. Auch das ist kein Decal hier, sondern das sind eben auf Fotopapier hochwertig von meinem Drucker ausgedruckte Bilder von echten Schildern. Ja, genau, also das ist so hier das Hauptupdate, dann neue Fahrzeuge, auch hier ein original dänisches Taxi, natürlich mit Kennzeichen und der Taxifahrer holt sich hier erstmal Zigaretten. Also so geht das jetzt hier hinter dem Bahnhof eben weiter. Hier habe ich die Landschaft noch nicht weiter gestaltet, aber hier sind jetzt auch so ein paar kleine Dinge wieder dazu. Mein Betriebshof von Kommunalservice hat jetzt auch eben, hier seht ihr es, ein neues Fahrzeug dazu bekommen. Das ist von Falk. Auch da habe ich jetzt die Blinker noch bemalt. Also Brekina ist eigentlich der Hersteller. Falk ist natürlich jetzt hier die Firma des Betreibers. Und jetzt haben wir hier in dem Betriebshof eben auch noch übrige Verkehrsschilder stehen. Noch ein paar Dinge auf dem Parkplatz dazugekommen. Und neben dem kleinen
Falk. Hier eben auch noch ein anderes Fahrzeug. Das holen wir uns mal kurz raus. Das ist ein Land Rover vom quasi dänischen THW. Hier eben jetzt auch von mir mit Kennzeichen versehen. Also das ist quasi der Kommunalservice hier mit der kleinen Baracke auf dem Weg eben zum Hafen. Genau, das war es eigentlich so als Update vom großen Layout. Und ja, wie ihr seht jetzt hier Schattenbahnhof, da hat sich eigentlich nichts getan. Deswegen gehen wir da auch relativ schnell rüber. Aber hier auf dem Hauptlayout eben einerseits jetzt hier mit dem neuen Gebäude, was aus meiner Sicht hier super reinpasst in diese Straße. Und dazu passend eben auch der Beleuchtung hier auf der Anlage. Das sieht schon richtig cool aus und ich finde auch, dass durch die verschiedenen Lichtfarben, also zwischen dem eher gelblichen hier im Haus, dem weißen hier in der Beleuchtung vom Bahnhof und der Straßenbeleuchtung und den eher gelblichen hier wiederum, das eigentlich sehr, sehr gut zur Geltung kommt. Deswegen werde ich auch weiterhin hier mit verschiedenen farbigen LEDs, warmweiß, kaltweiß zusammenarbeiten. Und ja, so langsam wird es. Ne? Also wenn wir jetzt mal von hier rüber schauen, haben wir doch so langsam so ein richtig schönes Bild, ein richtig schönes Diorama hier. Und natürlich kommt da noch viel, viel mehr an Lichtfunktionen. Also wie gesagt, das sind jetzt so die ersten Schritte. Und was jetzt natürlich noch fehlt, ist zum Beispiel der gesamte Hafen, die Boote, die Schiffe, das ist ja alles noch unbeleuchtet. Die Fahrzeuge sind noch unbeleuchtet. Also ihr seht, da habe ich noch in dem Hinblick extrem viel zu tun. Und das wird natürlich dann auch so stückweise kommen. Ist aber aus meiner Sicht eine sehr dankbare Sache, denn man sieht ja sofort, was man gemacht hat. Und es macht einfach Spaß, natürlich hier dann auch so ein bisschen was zu schaffen, wo man dann sehen kann, so leuchtet das. Ich mache uns nochmal hier ein bisschen dunkler. Ja. So viel heute zum Thema Fredhaun. Was hat sich getan? Was habe ich verändert? Wenn ihr Ideen habt dazu, schreibt das einfach gerne unten in die Kommentare rein. Ich freue mich da über alle Anregungen und sonstige Vorschläge, auch wie ich hier weitermachen kann. Genauso auch, ihr erinnert euch eben an die ersten 10 Minuten beim Thema hier Decoder M84, M83. Wenn ihr da mehr wisst als ich, dann schreibt das unten in die Kommentare rein. Ja, vielleicht habt ihr es ja irgendwo aufgetrieben, diese Dokumentation. Wer weiß. Also, ich hoffe, es hat euch gefallen. Dann würde ich mich sehr freuen, wenn ihr dem Video einen Daumen hoch gebt und beim nächsten Mal wieder mit dabei seid. Solltet ihr meine anderen Videos noch nicht kennen, findet ihr da oben jetzt einen Link zu einer spannenden Playlist und da unten gibt es wie immer den Abo-Button. Soweit für heute. Macht's gut, bis bald. Ciao.